Herzlich willkommen zur Videoandacht, heute hier in Jesberg in der Kirche. September wird's, Spätsommer, der Herbst kündigt sich schon leise an. Wir feiern Andacht, laden Sie ein zum Nachdenken über Gott und das, was er uns schenkt. Ich lese uns Worte aus der Bibel, Psalm 36. Eine moderne Übertragung. Gott, du bist so freundlich. Der Himmel ist voll deiner Freundlichkeit. Gott, auf dich kann ich mich verlassen. Deine Treue reicht bis zu den Wolken. Du bist gerecht, fest und stark wie Berge ist deine Gerechtigkeit. Dein Recht ist so tief wie der Ozean. Du hilfst Menschen und Tieren. Deine Freundlichkeit, Gott, ist toll. Sie schmeckt zuckersüß. Menschen finden Schutz bei dir. Du gibst Schatten, wenn es heiß wird, wie unter den Flügeln von einem großen Vogel. Wir werden satt von deiner Großzügigkeit. Du lässt uns Menschen von deiner Freude kosten. Wir trinken sie wie einen frischen Bach. Gott, aus dir sprudelt das Leben, wie aus einer Quelle von Wasser. Und in deinem Licht, Gott, sehen wir das Licht. Amen. Es werde Licht, das sagt Gott zu Beginn der Erschaffung der Welt. Denn die Erde war wüst und leer und es war finster auf der Tiefe. So heißt es im ersten Buch Mose. Bedrückende Finsternis, beängstigende Dunkelheit, Leere. Und Gott füllt sie mit Licht. Gott überwindet sie mit Licht. Sein erstes Werk der Schöpfung, das Licht. Sein erster Satz über diese Welt, es werde Licht. Und es ward Licht. Und ohne Licht gibt es kein Leben. Das haben die, die uns im Glauben vorangegangen sind, wohl schon verstanden, sodass sie als erstes großes Schöpfungswerk das Licht preisen. Mal ganz ehrlich, wir selbst spüren es ja, was es bedeutet, der Mangel an Licht und was Licht bewirkt. Licht wirkt sich positiv auf unseren Körper aus, und zwar auf jede einzelne Zelle im Körper, beeinflusst die Hormonbildung, die Leistungsfähigkeit und unser Wohlbefinden. Wir brauchen das Licht. Und jeden Morgen wird es Licht. Damit wiederholt sich das Schöpfungswunder, Tag für Tag, 365 Tage im Jahr. Es wird hell, die Finsternis verschwindet und der Tag füllt sich mit Leben. Auch jetzt noch, da der Herbst vor der Tür steht und das Licht jetzt später kommt, die Tage kürzer werden. Na klar, naturwissenschaftlich können wir das erklären, die Stellung der Sonne zur Erde und so. Das wissen wir, das haben wir gelernt, klar. Aber trotzdem erlebe ich es als ein Wunder, als ein Geschenk. Jeden Morgen neu. Es wird Licht. Gottes Versprechen des Lebens. Und nicht nur ich freue mich darüber.
Menschen malen und Menschen fotografieren den Sonnenaufgang, wenn die Sonne den Himmel in strahlendes Rot hüllt und das Licht der Nacht vertreibt. Was für ein Schauspiel! Und wer es gerne länger schläft und nicht gesehen hat, der kann es ja heutzutage im WhatsApp-Status der Frühaufsteher bewundern. Jeden Morgen darf ich Gottes großes Versprechen erleben, dass es Licht wird und dass die Finsternis nicht finster bleibt, wie der Psalmenbeter an anderer Stelle lobt. Sonne, heißt es in einem Gesangbuchlied. Sie ist immer und überall da. Ja, immer und überall. Der Gedanke tut mir gut. Gottes Liebe wie das Licht der Sonne, einfach da. Auch dann, wenn wir sie nicht spüren, wenn sie verborgen bleibt hinter dunklen Wolken. Sie ist trotzdem da, schenkt das Leben. Und wenn es bei uns Nacht ist, scheint sie den Menschen am anderen Ende der Welt. Und wenn es in uns dunkel und finster wird, wissen wir doch, sie wird auch unser Leben wieder Licht und hell machen. Wie die Sonne, deren Licht verlässlich uns den Tag heraufführt. So ist Gottes Liebe. Und vielleicht liebe ich es deshalb so, in der Sonne zu sitzen, gerade dann im sanften Herbstlicht, wenn das Licht spärlich wird. Ich spüre, wie die Sonne meine Haut wärmt. So ist das Licht der Sonne, Abbild der Liebe und Güte Gottes. Die scheint uns manchmal auch verborgen hinter schweren Wolken der Bitterkeit, verborgen hinter trüben Gedanken, Sorgen und Ängsten. Aber sie ist da, einmal stark und kräftig, dann wieder sanft und wärmend. Ob es mir gelingt, aufmerksam zu bleiben für Gottes Liebe in meinem Leben, gerade an den dunklen Tagen, gerade bei trüben Gedanken, ob es mir gelingt, aufmerksam zu bleiben für das Wunder des jeden Morgen aufsteigenden Lichtes, sodass ich Gottes Güte lobe? Der Psalmenbeter, der tut es. Der bleibt aufmerksam. Und mit ihm möchte ich beten. Gott, in deinem Lichte sehen wir das Licht. Amen. Ich möchte Sie einladen, zu Hause mit mir das Vaterunser zu beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Gott segne uns. Er leite uns auf all unseren Wegen. Er sei um uns und sein Licht weise uns den Weg. So segne und behüte uns der allmächtige und barmherzige Gott, Vater, Sohn und Heiliger Geist. Amen.